Mahlzeit auf. Feindliches Schlachtschiff gesichtet. Gegnerischen Kreuzer entdeckt. Zerstörer gesichtet. Ich kann die Torpedos fast schon riechen. Feindliches Schlachtschiff gesichtet. Volltreffer. Netter Versuch. Geht klar. Wir haben einen feindlichen Zerstörer entdeckt. Ich brauche Aufklärung.
Torpedos gesichtet, Ruder hart Backbord. Maschinenstopp und alle Mann festhalten. Torpedos am Heck, Vorsicht am Ruder oder wir schlafen bei den Fischen. Und sind schon wieder die Torpedos auf den Fersen. Und sind schon wieder die Torpedos auf den Fersen. Feindliches Schlachtschiff gesichtet. Torpedos sind heute wieder auf Kuschelkurs. Torpedos auf Kollisionskurs. Zeit zu tanzen. Torpedos auf Kollisionskurs. Zeit zu tanzen. Du wirst mich heute nicht mehr torpedieren. Wir haben ein Leck. Tauchgang vorbereiten. Schnurrt wieder wie ein Kätzchen, Kapitän. Zerstörer gesichtet. Ich kann die Torpedos fast schon riechen. Feindliches Schlachtschiff gesichtet. Jetzt brennt die Hütte schon wieder.
Bada-Boom. Die Plüschtorpedos sind heute wieder auf Kuschelkurs. Zerstörer gesichtet. Ich kann die Torpedos fast schon riechen. Jetzt brennt die Hütte schon wieder. Torpedos am Heck, Vorsicht am Ruder oder wir schlafen bei den Fischen. Flugzeugträger gesichtet, feuert alles, was wir haben. Und sind schon wieder die Torpedos auf den Fersen. Schnurrt wieder wie ein Kätzchen, Kapitän. Jetzt brennt die Hütte schon wieder. Wenn Tauben die Ratten der Lüfte sind, was sind dann Flugzeugträger? Das Gefecht endet in 5 Minuten.